Hallo, vielen schönen Abend. So Freunde, weil wir heute eine Tagesveranstaltung hatten, können wir einen Song mit euch zusammen singen. Das ist auf normalen Konzerten nach Einbruch der Dunkelheit gar nicht möglich, weil ja die meisten Veranstaltungen auch mit der Einnahme von alkoholischen Getränken quasi in Verbindung stehen und da ist das Publikum gar nicht mehr in der Lage, das zu artikulieren. Heute ist das anders. Wir werden jetzt einen Duap-Song spielen von den Crew-Cuts und ihr habt einen ganz wichtigen Mitsing-Teil. Ich gebe euch schon mal den Text. Euer Text wäre Jalalalalalalala Ich habe auch noch eine dicke Zunge. Jalalalalalalala Das solltet ihr singen. Damit es einfacher ist, machen wir es euch erst ein paar Mal vor. Den Song kennt ihr bestimmte Crew-Cuts. Shibum, shibum. One, two, three.